Mensch gekriegt. Kaum ein bisschen drauf gekriegt, ist der Tier aufgegangen, wahrscheinlich ein Durchzug. Es ist nicht auf den Lenz oder so stricken, aber auf den Schell. Was ist denn bei euch los? Die Zierungen sind nicht. Hm? Sie keine Verzierungen, sie ist was drucken. Aber ja, gäng's draußen nicht besser. Nein, nicht wenn der Hund Clementine fertig spaziert. Aber Ah ja. Jetzt, ja. Mit dem Lassi im Hof lebt der Rest nicht lang, gell? Das ist komisch, ja? Das sind die Namen her. Wir sagen immer nur den Hund zum. Am Ende müssen wir gar nicht mehr hinein. Das wäre sicher immer nur noch gerufen zu werden. Am Ende werde ich selber nicht mehr, wer ich bin, wo wenn ich heimkomme am Abend. Und wenn ich in der Spiel sagt er zum der Nachbar ist zurück. Aber mit dem du uns letzte Woche losgelöst hast, können wir dich nicht einfach so vergessen. Du warst doch ein anderes Kilo nach der Rive gekommen und gerade noch hin von dem Rendezvous mit dem Notar. Ja, ja. Hast du das in die Ohren stecken, ha? Ja, dann. Letzte Woche hast du den Fegel Richard, der Richard Loiseau gefragt. Oh, es ist gut, es ist gut, es ist gut. Gut, dann brauche ich also nicht widersprechen. Und danach kenne ich ja deine letzten Dummheiten nicht. Aber es wird mich gar nicht wundern, zu erfahren, dass du, der Monsieur Loiseau, der armen Vogel versegelt hast. Ja, das ist schon einfach, der Père Loiseau zu versäckeln. Was der Ehefrau sagt, okay, sie daher nenne ich nur noch den Perroquet. Ein Perroquet, ich weiß nicht. Aber vor 2 Wochen ist der Loiseau ein Pigeon gewesen. Du hast eine Perroquet. Ja, weißt du, mein lieber César, ja, hast du vor und nicht versäckelt? Einfach daher, komm und die Stierheiten erzählen, und mir muss er noch mit dem Kumpen fahren am Kaiser und okay sagen, und unterbrech mich nicht, Mensch, du, wir haben die Spiele mit sich, kommst daher ein paar große Ton zu machen, trinkst deine Fischangel mit und deine Köder Mexikaner, aber ich bin doch froh, als das letzte Wort ist mit dem Boden zwischen den Beinen. Und dann will ich noch in Kaiser meine Meinung sagen. Es ist nicht wie du Cäsar heißt, dass du ganz Europa kannst besetzen. Hast du mich jetzt gut verstanden? Wolltest du mich heiraten? Mein liebes Clementine. Was hast du gesagt? Mein liebes Clementine. Nicht woher? Ja, das, aber ich hätte gedacht, wir Kinder etwas zu weit bringen miteinander, ne? Dass wir uns Kinder zusammenschließen durch das Haus, nicht? Aber dass wir uns Kinder vereinischen. Uns vereinischen? Ja. Was läuft denn da? Ist noch Hochzeit? Was ist jetzt passiert? Was nicht passiert ist, der Hund. Ich sag's euch. Oh, ich kann nicht. Ich meine, der Spaziergang ist mühsam, ne? Sehr mühsam. Clementine, überhaupt, der Hüse ist ein Lindower drauf. Oh, ein wunderbares Lindow. Oh, Jesus Meier, das habe ich ja ganz vergessen. Hoffentlich hat er es nicht verrückt. Nein, nicht wohl nicht, aber es benutzt als Teppich. Oder der Hund. Oh. Verdammt, Lassi. Ah ja, wir nehmen den Namen Lassi gehen, weil der von der Tele ist es so ruhig und hat es so gut gehorcht. Ja, aber der unsere, der ist ein bisschen mehr nerviger und es regnet halb sie durch. Das wird ja was gut in der Familie. Was hat er in der Familie lösen? Nichts, denn es ist nicht so oft, sowieso, sie sind ja nicht bei der Familie. Der Tor? Aber. Ah ja, man hat es nicht Ja, nee. Gut, sitze. Ja, nee, ich gehe riechen, sagen. Sitze, ich gehe es explizieren. Ja, das wollte ich jetzt gerne reden. Oh je. Also jetzt ist der Moment mal gut. Ja. Ich glaube, bis Lindo auszieht. Viel Chance. Zur Sache. Okay, bon, Zur Sache. Also gut. Liebe Mama, meine Mama heiratet gerade die zweite Hochzeit. Ist der Viol vom Aristide Feuilly, wo der Papa gewesen ist von Colette Feuilly. Das Mädchen vom Papi von der Sarah. Ja. Wo Richard ist das Fremde von Zimbabwe, wo erbt hat von Zimbabwe und wo der Seraphin Le Sang geheiratet hat. Also der Papa von Hector, wo der Bruder ist von Benedikt, deswegen gehört es zu der Familie. Ich habe aber nichts verstanden. Also verändern wir. Dieses Mädel vom Viol, von Großpapa, von der Sid, von der Mama, von Benedikt. Ich habe aber noch nichts verstanden. Oder besser gesagt. Das ist gut, ich gehöre zu der Familie. Mais voilà, ich bin kleine Cousine von Benedikt.
Voilà. Für was einfach mal, wenn es kompliziert angeht? Für was haben das nicht gleich gesagt? Jetzt habe ich es verstanden. Aber ich finde, dass es besser ist, wenn man alle Einzelheiten kennt. Ja, aber wissen Sie, für mich ist hauptsächlich das Resultat, das mich interessiert. Wenn ich krank bin und ein Mittel muss nehmen, will ich nur so wissen, ob es mich gesund macht. Seine Weg brauche ich nicht zu wissen, überhaupt wenn es ein Zettel ist. Mittel! Ich sind sicher, hat vergessen, was Mittel nehmen. Ich muss echt verloren. Ich muss schnell. Mittel! Der stärkt er. Machen Nummer, wenn Sie unbedingt sind, machen Nummer. Aber mit der wollte ich nicht krank sein. Überhaupt nicht. Bon, schließlich muss ich mal schauen, ob meiner Chines fertig ist. Der ist ja schon groß, ist doch viel zu früh. Was machst du schon da? Ist schon viel zu früh. Komm mal her. Hey, ich finde das Kleid, das macht mich cool, ja. Cool, wie sagt man das auf Chinesisch? Auf Chinesisch. Cool! Ja, der Unterschied ist so gut, aber ich nehme an, du hast schon trainiert, für die asiatische Marke zu kennen. Ja, natürlich. Ich habe Luther Blämmer von Blätter, DVD, Eido, Tele und Magnetoskop gelernt. Du, es ist verrückt, das alles von daher kommt, die man dann nicht glauben. Und das läuft den Band. Ja, sowieso. Ich nehme an, das Land was zu versichern. Sowieso bin ich ja da, was zu übersetzen. Oh, wenn du kannst Chinesisch reden. Ja, dann, ich mag, wie wenn ich Bett Chinesisch übersetze. Sowieso, mit der Familie versteht ja keiner die Deutsch. Das ist aber schön, ja. Ja, dann kann ich sagen, was ich will. Ja, solange bis ich Chinesisch anhöre. Ja. Cool. Cool, wie hat Cool! Sterig? Nissan! Nein, Toshiba! Hyundai! Sowieso, ich bin immer noch in Deutschland. Aber was macht der Chines da? ja, ich hätte es auch gerne wissen. Sieht er, dass er da steht, dann versuche ich zu wissen, wer er ist. Yamaha! Fujitsu! Ich meine, das habe ich schon einmal gesehen. Was? Sie hätten in dem Haus, in dem Eck schon einmal einen Chines getroffen? Ein Chines, ne? Also kann ich ihr noch nicht gesehen, noch nicht in dem Eck. Und das ist eigentlich schade. Sie hätte mir nicht vielleicht helfen können, dort zu wissen, wer er ist. Weil du hat wahrscheinlich im Dorf oder im Saal einer seiner Chines verloren und sucht jetzt überall, wer er ist. Toshiba! Gut, ich muss nicht schlagen. Ich habe den Clémentine Versprochen denke. Sayonara. Ja, oder Und uns zwei Männer. Jetzt heißt es gut überlegt, was wir jetzt gemacht haben, dass der nur der kommt. Ja. Steht. Das ist zu Oh, ich werde mit meinen besten Spielen den Doppel. Dolo an das muss gewesen haben. Was ist passiert? Ein das. Das scheint mir gar nicht sauber, die Linie doch. Nicht sauber. Heben wir mal einen anderen ein. Hä? Oh, yeah. Ist das nicht schön? Hä? Das ist so Umfeld, ein Hund ist ja Künstler. Ah ja, aber ich hasse Hundskunst. Und schau mal da an, der ist so Bursche, hat sogar noch drauf gegeibt. Okay. Dann kann ich sagen, was ich denke, was ich mir wünsche. Nee. Was nicht, was? Der Chef doch der Hund verteidigen. Man sollte immer gute Strophe ausdenken. Man sollte ihn in den Keller sperren, ihn schließen. Aber mit dem, was er angestellt hat, ist das viel zu wenig, ja? Ja, hat der Keller überhaupt einen Schlüssel? Das finde ich ja.
Es kommt mir gerade etwas in. Dorin hatte ich gesucht, ich glaube, es musste ich haben. Aber, hat es Probleme mit der Lido? Ja, aber ich weiß nicht, du musst löwen gehen, gell? Gut, dann gehe ich ja bei Lobe. Ja. Okay, in den Keller. Ja, wie soll ich nicht verstehen? Ich weiß Ja, der Schlüssel hängt da. Oh, der hängt der Schlüssel. Aber ja, oh, ich habe schon gewusst, dass der Schlüssel der hängt. Oh, es geht wieder zurück, du. Überhaupt, Dumme, die hängt doch das Schlüssel. Ja, was machst du denn da? Aber ich habe angefangen, ein bisschen zu trickeln. Ne? Komm, immer das Ding, ich gehe wieder Wäsche. Ja, weil so sieht man den Schaden besser. Aber hoffentlich sieht das doch auch nicht mehr. Es gibt keinen Zweifel, es ist der Lassi, ich kenne seine Schrift. Ne? Ja, er hat sogar die Signatur nicht vergessen. Ne? Ja, das ist der Lassi ausgetoppt. Tatsächlich, es ist sein Stil. Ne? Ja, er macht alles in groß. Ja, aber mit dem ist immer alles in groß. Ja, dann hat sich schlossen gehen. Ne? Ja, Er hat sich Pläsier gemacht. ja, man sieht's. Ne? Er hat sich amüsiert wie verrückt. Wie ein Verrichter. Der Schlüssel kommt noch einmal an. Hey, halt doch jetzt voll! Das einzigste Platz, weil das Lindor ist in der Waschmaschine. Wolltest du mich heiraten? Ah, nein, schon bitte! Aber du, das ist es noch der Beste. Ist das Lindor dabei oder nicht? Oh, Lindo. Wo ich dich gesehen und das Lindo nehmen, habe ich gedacht. Bis, da muss ich heiraten. Also, wenn man mit dir redet, von Wäsch und Waschmaschine, redest du vom Heiraten. Du bist mir noch ein romantischer. Das ist aber nicht das, was ich gemeint habe. Wo ich dich gesehen und das Lindo in einem Satz nehmen, habe ich auf einmal Lust gekriegt auf dich. Ja, Lass uns verrückt sein. nicht bewegen! Lass uns verrückt sein. Nein, es ist Ja, du, ich hab's gehört, du. Mein lieber Mann, du, ich hab heute gelernt, Mutschen, da kann man so gerade noch lassen, du. Mit deinem Spektakel, du da gemacht hast, kommt nicht so schnell, du, wenn der den Rüß hat. Alex, in manchen Situationen musst du die entsprechende Reaktion in Ja, entsprechend. Und dann bleiben wir nicht da. Ich will das Theater nicht nochmal anfangen. Nee. Gehen wir. Moment. Das kommt. Oh! Ah, bonjour, Madame Gladys. Ah, bonjour. Das ist gelungen. Ihr macht mir gerade auf dieselbe Moment, wie schon wieder Schelle. Ja, ist das nicht ein netter Zufall, nicht wahr, gell? Es tut mir leid, dass ich so spät bin, aber ich habe nicht anders können machen. Aber wir haben ein Rendezvous gehabt. Aber ja, aber es ist interessant. Wir haben hier ja telefoniert für das Datum festzulegen für die Navy Seal. Aber die Navy Seal, ja, aber heute... Ja, sagen wohl. Ich kenne Chines da im Hingang gewesen. Chines? Woher denn in dem Haus? Ja, wo ihr mir die aufgemacht habt, ist ein Chines da gewesen. Ist ihr näher fremd dafür? Er remplacé de Mexicaner. Ich kenn Chines gewann. Oh, das ist unser asiatischer Westmann. Oh, ich kann um ein Lingo bringen. Toyota, Suzuki, Hyundai. Ja, aber er hat schon glaubt, er West. Ja, nee, er ist was gerade bringen, für zu zeigen, die Flecken, die nicht rausgehen. Nissan, Subaru, Mazda. Da kann man sagen, nicht so Und das ist nicht von ihm. Er sagt mir gerade, da geht's nochmal Wäsche. Ihr versteht, was er sagt. Ja, weil sie was wir miteinander schaffen, kann man uns schon so beständigen. Ne? Ich kenne ein bisschen die Sprache. Ne? Kann eben ich auch, aber ich verstehe kein Wort, was er sagt. Aber ja, das ist normal. Zwischen uns, wir reden ein ganz altes Dialekt, das nie mehr benutzt wird. Toyota. Außer von der Camionfahrer. Toyota. Ah, ich verstehe es besser. Ich habe es doch gedacht. Ich habe nicht verstanden, von was das ich nicht verstanden habe. Das ist unverständlich.
Ja, da kann ich echt verstehen. Aber das ist schön von euch. Ihr versteht mich doch gut an. Zum guten Glück sind ich, wo ich kommt aufbesuchen und in ihre Wäschmann. Ah ja, der Besuch. Aber ja. Aber nein. Ja, was schon wieder? Ja, es ist wegen der Rate, Sie wissen es ja. Ja, am Telefon haben ihr mir gesagt, es ist kein Problem mehr mit der Ratte. Ah ja, mit der Rate nicht mehr, aber jetzt muss man die Schaden pflegen. Und wenn man die Größe von der Rate sieht, die wir gehabt haben, dann kann man den Schaden vorstellen. Das ist einfach. Das liegt doch, das haben noch so der Sinn vor dem Wäschen. Man hat den Fach nicht mehr erkannt. Und es ist das Gesicht von unserem Wäschmann. Er ist geil gewesen. Er ist weiß geworden. Nagasaki! Dann kann er sich den Schaden vorstellen und in was für Zustand aus das Haus ist. Ich kann mir's vorstellen, ja. Ja, aber in dem Zustand kann man das Haus jetzt nicht lange besichtigen. Ne? Und so ist das jetzt dann. Nämlich an, wir haben eine ganze Woche aufzuräumen. Und auch mit einer Firma. Aha. Aber schade, ich komme nächstes Mal wieder. Ja, c'est ça, Madame Clavicia. Gut, aber zu welcher Zeit? Sagen wir nächsten selben Tag Vormittag. Vormittag? Das ist nicht genau, wir sind nicht klar. Ich bin nicht klar. Ich muss sicher recht, wir sind nicht klar. Also ich bin nicht klar. Sie sind ungenau. Nehmen wir an 11:42 und 30 Sekunden. Geht's echt so? Ach so, Micha, aber es ist genau. Aber voilà, dann haben wir es ja geschafft. Komm, ich springe jetzt schon aus. Aber nicht bis nächstes Mal, gell? Nein, natürlich nicht. Ihr könnt auf dich zählen. Ich komme auf Sekunden. Da verzweifle ich keine Minute dran. Bis nächstes Mal. C'est ça, Madame. Allez, adieu. Yamamoto! Yamamoto! Was wollen wir jetzt hin? Ich weiß es ja nicht. Es stimmt, verdammt. Das kommt ein Thema. Wir sind verdammt. Nein, man kann nicht angehen. Nein, für Clementi, das ist für Sie Clementi. war letzt gewickelt. Jetzt sind wir dran. Platz, liebe. Ach, das ist wieder Tisch. Was haben dann die Tiere so, Mensch? Das ist gerade, was ich von Ihnen sage. Du musst dran denken, was er fliegen lassen. Ah, He? ja, muss ich direkt Clementine sagen. Ja. Clementine! Was? Oh. Ah, da sind wir. Ja, was macht denn mit der Pony in der Hand? Sie ist von mich wehren gehen von Vergewaltigung. Vergewaltigung? Ja, da in der Gegend lag so Muster herum, der hat wieder auf mich blitzen. So überschnappte, wo mich hat greifen. Nö, was ist das für Geschichte? Er hat mich wieder vergewaltigt. Nicht großer Wärter. Ich? Eine Freundin aus, die ich wieder vergewaltigt. Eine Clementine, die ich schon einmal angelöst. Ich doch nicht. Nicht da. Das Mensch ist allein schön, ja? Was ist denn das? Ist das der Freund, der das gemacht hat? Nein, nein, das ist der Lassi gewesen. Ah, ja, der Hund. Und das ist doch das Lied, wo ich draußen vergessen habe. Hey, mal das, mir langt jetzt. Ich habe das rechte Lied noch lang genug gesehen. Ich gehe mich nicht drum kümmern. Also das ist doch, das ist doch Itachi Kenzo! Ja, wissen ihr, was ihr da gemacht habt? Ich habe verwitscht. Ja, ja, das hat mir nicht gefällt. Ja, wissen ihr, wer ich zusammengeschlagen habe da? Aber mit einem Chines. Ja,
es ist ein Chines. Ja, Ja, meine Chines im Haus. Ja, ist das alles, was ich mache, heute hier bei der Lausanne Chines im Haus? Aber was hat er jetzt Spezielles, der Chines? Ja, sehe ich den Zusammenhang nicht mit dem Hector Symbol? Ja, im Hektar seinem Bo ist ein Ross. Ein Ross? Ein Ross von der asiatischen Seite im Osten, aber im Norden vom Osten. Aber nicht ganz im Norden, aber im Süden vom Osten im Norden. Aber nicht ganz in der Mitte vom Norden im Osten, aber im Süden vom Norden, auf einer Grenze. Ein Ross? Ganz genau so ist es. Ein Ross vom Osten. Weißt du mal, Cäsar, nennst du mich für ein... Er wird gemacht, er wird gemacht. Aikido! Taekwondo! Judo! Sumo! Karate! Wie die Kirche! Und jetzt haben wir große Probleme. Ruhig, rühr dich ab! Wir haben einen Chines in der Küche. Ja, das ist ja nicht schlimm, das kommt ja heutzutage als mehr vor. Wer hat dann kein Chines in der Küche? Ist ja nicht der Weg für einen großen Käse daraus zu machen. Schließlich ist ja nur ein Chines in der Küche. Aber Clemenzin, jetzt haben wir ein großes Problem. Etwa das. Ich gehe anbroten, diesen Brüsten. Samurai! Und jetzt raum in der Pfanne. Ruhig, Schlagen wir ruhig. den K.O. Okay. Ruhig, ey! Ja, mit der Pfanne. Oh, cool. Also, im Keller ist Gabel. Ich gehe so holen. Ja, und weißt du was? Ich gehe nichts mehr so holen. Hey, ich will das nicht ein bisschen. Sicher nicht. Mit dem Zirkus, den der uns gemacht hat, gell? Ja, ich kann nicht drum bekümmern, und der Tritt in den Arsch, noch ist das Problem geregelt. Oh nein, kann mir nicht auf! Oh, nichts verstanden, das ist Chinesisch für mich. Aber ich gehe mich bekümmern um deine Chines, hä? Da wärst du jetzt nicht willig deine Gabel holen. Oh doch, ich gehe noch mal kochen, der Kanarlacke am Spieß. Geht's? Komm, Alex, du musst unbedingt verschwinden. Ich sehe stark! Ja, es ist jetzt nicht der Moment für Sterne zu erzählen. Du musst unbedingt verschwinden. Ja, ich bin ja gut da! Mensch, in wenig Minuten geht's kochen dahin. Ah, was geht's kochen? Du, das fällt jetzt gerade richtig, du, ich hab Hunger. Verstehst dann du nix? Wenn du jetzt nicht fortgehst, sind wir alle zwei versättigt. Oh, der Fühlberg. Hast du nicht gesehen? Nein. Ja. Und dann morgen haben wir niemanden gesehen. Kein Mensch. Alright, gut. Geh wieder. Komm, wir gehen. Es ist Zeit. Du, die Tapete ist aber jetzt schön. Ich hoffe, dass es hält. Die gefällt mir, die Tapete. Er geht aufmachen. Der Führer, oh, der Benedikt. Der Notherr kommt. Oh, Jesus.
Kinder. Oh, das ist ja lösend. Wir waren die Bunker. Ja, das weiß ich. Also, ja, gehen wir, Wer hat mir die Gabel verletzt? Clementine, ja, was macht denn ihr da? Aber es ist ein Chines. Da ist schon eine komische verschwunden. Der Chines ist verschwunden. das ist nicht schlimm, es ist nicht schlimm. Das ist ja nur unsere Nachbarn, so, da ist nicht, ja. Geht's? Ich habe ein Kind gehen, aber ich habe schon bessere Tage gehabt und es ist angegangen. Clementine, Sie schaffen keine Gabel von Ihrem Ja, ich weiß es ja, aber ich habe nichts anderes gefunden. Ja, und die Messe da, das ist aus Plastik. Ich weiß es auch, aber ich habe kein größeres gefunden wie das. Clementine, Und ihr als noch kein Madame Gladys d'Espérance gesehen? Alles noch nicht. Ist das nicht Frau, ich habe wieder süß abkaufen? Ja, das ist. Ja, wenn Sie nicht gucken, dann hat ja niemand von echt süß abkauft. Doch, ich habe nicht. Ja, kann endlich wissen, was das für Stimme ist, doch. ja, es ist nichts, man von seinem Rechen geredet. Ja, wie Das wär's? ist schon kein Regen, das ist schon ein Geisenheckel. Ja, wie wär's nicht? Das ist, wenn man den vom Haus reden, ne? Ah, so. Also, dann kommen wir gehen alle in die Stube. Kann ihr vor, mit der hier Wasser ankommen? Na komm, Clementine, du gehst so früh, ich nehme an, wir bräuchten sie nicht mehr. Aber wenn der Chines nicht mehr da ist, brauche ich das auch nicht mehr. Hein? Ja. Also, kommen wir gehen jetzt da. Das ist dann nicht da. Wo? Er ist verschwunden. Ich hab doch gewiss, dass nichts zu löwen ist, ja. Doch, da ist selbst. Ja, was ist schon das? Es ist aufgerührt. Oh, aber witzig. Ich glaub, ihr habt mir Angst gemacht. Er ist fort. Also, komm mal, jetzt gehen wir doch alle in die Stube. Monsieur? Ja. Ich kann vorher wieder wissen, ob die Person interessiert. Ob sie da ist. Und ob alle Konditionen da sind für die Donation, aber dass wir alle Papiere haben für das auch vorschriftsmäßig zu regeln können. Ja, unklar. Ich den nicht besitze. Gericht für das Haus zu übernehmen. Ja, warum nicht gleich so? Warum nicht gleich so? Füllberg? Ja. Ist der Nebenbesitzer bereit? Ja. Da war mal. Nein. Wieso? Nee. Ja, wieso nicht? Eine neue Person interessiert sich an das Haus. Eine neue Person? Ja, wenn wir wichtig. Der Bau vom Hektor. Der Bo vom Hektor. Ja, denn ich wissen, wo er ist. Er hat nicht kommen mit. Ja, das kompliziert. Also alles? Aber nächste Woche ist er da. Also, es geht schon wieder los. Wo? Dann brüchen wir nicht wieder machen. Ich schlage vor, wir sehen uns wieder nächste Woche, seid da. Und das sind. Was sind alle? Also, wir haben keine andere Wahl. Piependeckel. Der Bo vom Hektor. Ich freue mich schon von den gesehen. Aber ein Schaf.